Dass man mit dieser weißen Uniform sich mehr anzieht als um ein Kleidungsstück, dass man mit ihr, der Uniform, auf sich eine Verantwortung mit überzieht, dass man diese Verantwortung anhält, dass man sie trägt, herträgt, man nicht verträgt in ihr. Wenn so ein Bademeister, der nicht beim leistesten Verdacht einer Gefährdung stürzt, der kann sich meinetwillen Badegsel, nicht aber Meister nennen. Ich werde mich doch erst mal in Ruhe lassen. Wie seh' ich mich nach Butterkippwelle, nach Schukoherzen. Oh, sie griffen wie ein Gott. Ich werd' gleich ohnmächtig. Dann sind wir richtig unterwegs. Es rägt sich was im Untergrund. Sie kaufen diese Quelle und auch das Kurbaton an ihm. Was heißt ihr, wir? Die Firma. Du bist nicht einmal die Quergesellschaft. Wenn ich zustimme, ist der Kauf besiegelt. Ich hätte sie einen tiefen Trott, der Wadenmeister hat, wenn da in ihm stolz ist. Im freien Fall ist auf die Wasseroberfläche.